Jetzt bin ich wieder da rümme, ja, Kruzifix. Der wieder da mi. Was sagt er? Eine Nachricht von Roman. Ins Depot. Ja gut. Das heißt, wir fahren zu Roman. Erst einmal. Ja, sag mal. Kann ich mir vielleicht den Weg markieren? Nein. Da oba. Dann tu ich mich leichter, gell? Wo muss ich hin? Links. Ja, was jetzt? Links oder rechts? Da mi. Oh Gott! Dieses Auto. Von der Beschleunigung her überpowered, gell? Ja, wo bin ich? Da vorne. Schon wieder Roman. Niko, as you are my cousin, I want you to use family business how you like. Anytime you want cab, you call me. Thank you, cousin. That could be very useful in this city. Was sagt der? Wenn ich ein Taxi brauch, dann muss ich grad an Roman anrufen. Und dann krieg ich eins. Praktisch. Ja, weg davon. Oh Gott, die Polizei. Bissel warten. Oh Gott. Jetzt haben se mich. Bin ich fort. Ja, du Trottel. Jetzt hab ich meine Viper geschrottet. Meine gefälschte Viper. Ja, praktisch. Jetzt hab ich den Bullen gerammt. Oh Gott! Ja, der dürft wahr sei. Mitten reingeknallt. Ja, sag einmal, wo ist denn dieses Depot immer? Oh. Ja gut, ich würd sagen, das war's mit der Viper. Endgültig im Arsch. Im Arsch der Nation. Ja, sag einmal, du dumme Sau. Ja, schön. Du Penner, du. Geh weg da. Nimm mir dein Auto mit. Als Pfand. Und der Bulle hat's gesehen. Schnell weg jetzt. Kommt der schon, oh Gott. Die dänen so, als hätt ich jemanden umgebracht. Aber grad ein Auto geklaut. Ein Kavaliersdelikt. Na gut. Da hab ich jemanden umgebracht. Aber es war keine Absicht. Das muss man dazu sagen. Ah, da sind wir doch. We'll just get there. Damn these people. Hey, Roman. Кој е стерој ти? Brucie! Have you met my cousin, Niko? This is Brucie. We met online. Oh, loveme.net? Ha! No. In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend. Players. VIP. For real. Classy, but also sexy. That's how I like my women. I work at it, so they should too, right? Yeah. What is he talking about? Brucie's a dreamer. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Hey! Screw you. Listen, man, you should try going online. I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe. Luddite. We gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucie I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email you, cousin, and the family keeps sending me news for you. Brucie! Yeah! Stop exercising. Okay. Let's put some bitches to the sword. VIP style, come on! He's a cool guy. Ровно да могу да добием преко интернета. Мислиш да сам луд? Oh Gott, dieser Brucey. Eine Trainingsmaschine. Wo ist der? Also, fort is er. Und is er online geh. Ja gut. Mal schauen, was mir geboten wird. Oh Gott! Ah, da sin mer schon. Das Internetcafé, Klamsik. Schauen mer mal rein. Servus, Buam. Hey there. My name's Niko. My cousin, he told me to come here. Roman? He called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. Just follow the instructions on there. Okay? Okay, Baby. Was hammer denn da? Donuts, oh Gott. Ja, schau mer die an. Lauter Online-Süchtige. Zu welchem muss ich? Zu irgendeinem oder wie? Ja gut. Ah so, das kann ich nicht. Gehn mer da her. Und sin mer online, schön. Mails checken. iFind. Mail Support. Antworten. Ja gut. Kriegt eine Antwort. Und das kann ich. Was kann ich da machen? Shopping. Nein. Klingeltöne. Brauch ich einen Klingelton, ha? Ja. Auf den steht jeder. Oder Love Meet. Da kann ich mir Dates ausmachen. Was hammer denn im Angebot? Suicide, 19, schön. Schwerverbrecher. Oder Misunderstood. Oh. Job. Exotische Tänzerin. Ein Pornostar. Schaut ja gar nicht ähnlich. Pass auf, ausgehen. Undercover Lover, oh. Job ist geheim. Oh ma. Ja gut, der langt schon. Denn schließlich müssen mer Geld verdienen. See you again, Roman's cousin. Er speichert. Und jetzt fahren mer zu Faustin, oder? Tät ich sagen. I have set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman. Nice one, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties on her, no? Later on. Ja, Kumpel. Jetzt mal muss ich ein paar Duten kennenlernen. Das dauert ein bisschen. Und es regnet schon wieder, oh Gott. Und mein scheiß Verdeck klemmt. Fahr ich um mit zum Faust hin. Ja, toll. Dieser Amateur. Schie Fahrerflucht. Jetzt muss ich wieder hinti. Little Jacob. Yo, my bredda, long time we a do business, man. We could play some pool or something. Pool spielen? Nein, jetzt hab ich keine Zeit. I can't play pool just now. Halt die Schnauze. Hey, wart einmal, jetzt fahren wir. Jetzt komm ich nimmer zurück. Scheiße. Wenden. Ja, toll. Der Pfeiler. Geht doch mal weg da. Roman, ja, sag einmal. Niko, my friend Brucie has a business proposition for us. You going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great his abs are? No, he can take care of that all by himself. Brucie is a major motorhead. He's going to send you emails about all the cars he wants, and you're going to get them for him. What are you going to do? Come on! I made the introduction. I'm the manager, man. Go check your emails, Niko. Let's hang out soon, okay? Ja gut, jetzt kriegen wir per E-Mail, kriegen wir Angebote. Und dann müssen wir bestimmte Autos suchen und finden. Und wenn wir die dann abliefern, kriegen wir Geld dafür. Gleich das Polizeiauto. Ja, was habt ihr, ihr Penner? Jetzt möcht ich nämlich, pass auf. Jetzt möcht ich nämlich Verbrechen suchen. Meistgesuchte. Auf Eingabe. Ja, pass auf, was haben wir da? Freddy Paparo. Schwerer Autodiebstahl. Oh. Ermitteln. Den suchen wir uns. Diesen Paparo. Und den treten wir dann in den Popo. Oh Gott, was ist los? Die Welt geht unter schon. Sag mal. Was geht da ab? Es flimmert wie blöd. Das sind wahrscheinlich die Special-Effekte. Kann ja sein. Oh Gott. Wieso, ist das normal? Schön. Es könnte sein, dass es an den Mods liegt. Oder so. Man weiß es nicht so genau. Ja, sag mal, Kumpel, möchtest du behaupten, dass ich wieder da ummi muss? Nicht schon wieder. Und es flimmert noch. Warum auch immer. Ah, da ist er. Sag mal. Wo Schwein ist. Stehen bleiben, Polizei. Bavarian Police Department. Und ich bin schon gut angeschlagen. Tot. Sorry. Tot gefahren. Wo ist der? Moment, haben wir gleich. Jetzt liegt er. Schau, das war Kohle. Und es flimmert immer noch. Vielleicht sollt ich mal speichern gehn. Vielleicht bringt das was. Nicht, dass mir das ganze Game abstürzt. Also mal, in die Sackgasse. Muss ich da mal. Nein, wo geht's denn da hin?